Ich hab echt Kohldampf. Sind noch Chips da? Alter, du hast die ganze Tüte gefressen. Nimm den Zug. Ja. Haben wir die fette Bon. Was da müde, Babe? Ich nahm ein Souvenir. Ich nahm den Weg, der die Welt öffnet. Ein fucking UFO. Falls das Alter, ich mein's ernst, Mann. Schau. ist. Sie kommen dich endlich zurückholen. Zu leben. Heißt geben. Und ich weiß, nur deswegen. Hab ein paar Wörter verhauen, aber ihr seid eh alle high. Alles gut. Gut gemacht, Schwester. So. Schön. Echt? Mann, warum bist du nicht reich und berühmt? Ich meine, du könntest uns versorgen. Ich liebe deine Stimme. Miau. Danke euch allen. Ich nehme Arsch, Kohle oder Gras. Zwinker. Sean, nimm den Zug und gib sie weiter. Klar. Ich nehme an. Daniel, nie im Leben. Warum darfst du es, aber ich nicht? Weil ich es sage. Das war's für uns. Wir müssen schlafen. Und da gehen die Partylöwen. Wie spät? 10 Uhr? Keine Sorge, Finn. Wir feiern morgen wie die Rockstars für unsere letzte Nacht. Komm schon, eine Runde noch. Auf Gute Nacht. Wiedersehen. Mann, ich schwöre, jedes Mal, wenn du diesen Song spielst, Cass, sehe ich meinen armen Black Flag. Ach, Mann. Tut mir leid. Er ist Black. Er war mein Hund damals in Colorado. Bis letztes Jahr? Jupp, was in die Richtung. Vor einem Jahr sprangen wir auf einen Zug. Nur ich, Finn und Cass. Und Black Flag. Wir wurden in irgendeinem Kaff beim Stehlen erwischt. Und die Wichser haben die Cops gerufen. Wir mussten rennen und ich sah dann in der Ferne diesen Zug und es ging los. Die Cops direkt hinter uns. War echt knapp. Aber an Black Flag kam keiner. Fuck. Ja, ich sah nur, wie er dem Zug hinterherrannte. Mich anbellte. Aber ich ließ ihn dort. Das war's. Geschichte vorbei. Ich hoffe, die Cops haben ihn mitgenommen. Und sich gekümmert. Ich denke jeden verdammten Tag an diesen Hund. Auf Black Flag. Ich verstehe das. Wir hatten auch einen, der kleine Mushroom. So ist das Leben. Scheiße. Aber es geht weiter. Fuck, sorry für die Stimmung. Alles gut, Hen. Wir toppen das. Lass uns jedermanns schlimmste Erinnerung hören. Offen und ehrlich. Dein Ernst? Warum denn nicht? Jeder muss hin und wieder mal was ablassen. Wer will. Penny? Cool. Zück die Violinen und hört zu. Sagt Hallo zu meinem kleinen Freund Jinx. Ich traf ihn beim Wühlen in Mülltonnen. War cool, hatte Probleme, Stimmungsschwankungen, Hallus, Ritzen, so ein Scheiß halt. Aber mit mir wurde es besser. Ich habe ihn geliebt. Die Münze ist von ihm. Er habe vorher noch nie jemandem vertraut, sagte er. Ab und zu kamen wir hierher. Ein bisschen Kohle. Aber er verschwand. Ein paar Meilen nördlich. Eine Haschfarm. Genau wie die hier. Er war high und ging nachts raus.
Und zack, nie wieder gesehen. Jetzt muss ich diesen verfluchten Penny behalten. Nur für den Fall. Tut mir echt leid, Bruder. So ein Scheiß passiert hier öfter. Außerdem braucht der Kerl Medizin. Und wie? Ich hoffe einfach, ihm geht's gut. Vielleicht sehe ich seinen Arsch irgendwann ja mal wieder. Wer weiß. Die Welt ist klein. Ich würde ihm wieder vollends vertrauen. Alles klar. Üble Stimmung hier, Mann. Wer hat mehr zu bieten? Jake? Bitte? Also, lacht nicht, okay? Ich schätze, meine schlimmste Erinnerung ist der Verlust meines Glaubens. Ja, da war was. Erzähl. Ich war ein richtiges Schaf. Ein wahrer Gläubiger. Ich bin aufgewachsen in Heaven Point, Nevada. Kleine Gemeinschaft. Da gibt's diese großartige Pastorin. Die Leute stehen Schlange für sie. Sie ist eindrucksvoll. Aber aus irgendeinem Grund sind mir Dinge passiert. Und ich begann zu zweifeln. Es eskalierte irgendwie. Die Leute hatten Ärger mit mir. Und so hatte ich keine Antwort gefunden. Nicht mal von meiner Familie. Ich kenne das Gefühl. Ich fühlte mich verloren. War nicht sicher, was ich glauben konnte. Also ging ich weg. Ich wollte einfach eine Weile allein sein, versteht ihr? Die Wahrheit selbst finden. Und ich Jacob, mein Sohn. Vielleicht sind wir die Wahrheit, die du suchst. Vielleicht seid ihr das. Ich weiß nicht, ob ich hier zurückgehe. Zumindest nicht ohne ein Zeichen von Gott. Das hoffe ich für dich. Ich wette, deine Familie vermisst dich. Ich vermisse sie auch. Nur den Rest nicht. Familienbande sind schwierig. Glaub mir. Ich weiß, wie sich Ablehnung anfühlt. Danke, Sean. Wie steht's um dich, Cassidy? Dein Zug. Passe. Ich habe schon gesungen, also. Na klar. Und du, Sean? Du musst natürlich nicht drüber reden. Der ganze Scheiß in Seattle. Aber vielleicht gibt's noch was. Nein, auf keinen Fall. Kann ich dann? Genau auf dich habe ich gewartet. Es ist nicht nur eine schlechte Erinnerung. Aber es geht um meine Freunde. Ich fühle mich, als hätte ich sie in den Stich gelassen. Wie Noah und Lila aus Seattle. Und unser Hund Mushroom. Sie wurde von einem Puma getötet und verschleppt. Dann verlor ich Chris, weil wir wegrennen mussten. Schon wieder. Er wurde angefahren. Ich weiß nicht mal mehr, ob er lebt. Aber noch viel mehr vermisse ich meinen besten Freund. Meinen Dad. Fuck, Kleiner. Das ist hart. Es tut mir unendlich leid, Daniel. Hab's doch gesagt. Ich gewinne. Du hast niemanden im Stich gelassen. Das Leben hat es. Ja, das Leben ist ne Bitch. Wir können nur dem Strom folgen. Wie bei einem Fluss. Und deswegen schleppe ich keine wirklich schlechten Erlebnisse rum. Ach komm. Bull fucking Hey, shit. du hast das angefangen, Alter. Kein Schwanz einziehen. Aha, hört zu, ihr Schlauberger. Was ich sagen will, die Vergangenheit ist passiert. Also schaut stets nach vorne, okay? Erinnerungen sind nur Lehren für die Zukunft. Die Zukunft, ha? Und was ist dein großer Plan, Prophet? Ihr wollt meinen Plan wissen? Stellt's euch vor. Ein verdammt geiles Strandhaus in Costa Rica. Sonnenschein, die Füße im Sand, ein schöner Meeresblick. Wir wären eine verdammt gestörte, glückliche und dysfunktionale Familie. Wir würden abhängen und singen, Cocktails aus Kokosnüssen trinken,
Alles, was wir brauchen, ist ein wenig Kohle. Und dann, auf einmal, boom. Du hast sie echt nicht mehr alle. Das ist dein Traum? Strandhaus und Kokosnüsse? Oh, zu langweilig für dich? Das klingt wie der Ruhestandsplan meiner Familie in Florida. Ich brauche nichts außerdem hier. Ich habe alles. Sicher, im Moment reißen wir uns den Arsch auf, aber wir könnten jederzeit abhauen. Ich lass mich nirgendwo nieder. Nie im Leben. Denn so fängt der Scheiß an, wisst ihr? Wenn du anfängst, deine eigenen Sachen zu haben. Sachen, die du schützen musst. Eigentum, Land, Familie. Was denkt ihr denn, verpasst ihr gerade? Kokosnuss-Cocktails? Und da sage ich Nein zu, Arschloch. Mann, ich bin zu high für euren Scheiß. Zeit zum Schlafen. Und Penny ist K.O. Peace out, Bruder. Gute Nacht. Sieht so aus, als hätten wir noch etwas Alk. Wer ist dabei? Hast mich überzeugt. Ein klitzekleiner Drink. Und wir müssen uns über Seans Hippie-Frisur unterhalten. Der Junge hat's echt nötig. Oh Gott, ja, hat er. Jetzt bist du wieder dran, gut auszusehen. Karma. Für mich ist auch Schluss. Schlaf gut, ja? Hey, ich bin fertig. Bist du vielleicht auch schon müde? Ja, voll bereit zu Dann können. los. Was? Nein, ihr verpasst unsere Umstyling-Talente. Ich würde einpennen. Und dann schneidet ihr mein Ohr ab. Oh, verzieht euch. Gute Nacht, Süße Träume. Pam. Nacht, Kleiner. Wir sehen uns morgen. Du hättest nicht kommen müssen. Weißt du? Weiß ich.